Hallo zusammen, das ist wieder euer Buch heute mit einem kleinen FIFA-Game. Das ist mein Ultimate Team Draft Team. Ich spiele jetzt mal eine Runde. Im Hintergrund hört ihr natürlich wieder Missgeburter, wenn sie sich nicht muten. Ur Arschloch. Ah, mit schönen Dress da. Nehmen wir doch das. Gegen Welche Dress? Ajax-Team. Grüße gehen raus an LO14D. Kauft euch wieder das nächste Mal ein schönes Trikot. Ja, Wahrscheinlich sein Team kann man ist nicht so gut. So Benzema, Inform, Ronaldo Inform, Pogba Team of the Year, neuer Team of the Year, oder? Bucher, du musst zuhören. Du sagst, wie dein COD-Channel, für den Channel schreibst du, Nummer 1 zu COD-Channel der Schweiz. Ah, alles klar, du spielst FIFA. Goal! Ronaldo! Natürlich, der Stellpass von mir, der ist perfekt gewesen. Sie! Also zum Thema, ich bin Nummer 1 in der Schweiz von COD-YouTuber. Sicher, ich spiele da gerade FIFA. Ja, oh, der. Sicher, die Palabride. Nächster Goalie! Ronaldo! Geh, Ronaldo, geh! Geh, Ronaldo, geh! Ich hab das Gefühl, er versteht dich. Schon mal. Pfosten! Nein! Bruno. Bruno, der Kameramann. Gut sein, gut anfangen. Jetzt ist er auf Bruno, und davon Alter. Macht er das Tor. Gareth Bale. Schussversuch. Er zieht ab. Nein! Mann! Alter, du bist so glücklich, ich schwör gar nicht. Goalie, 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 Goalie! Yes! Musst. Arme! Wieso holt der? Cristiano So gut. So, in der Halbzeit kann ich halt einfach der scheiß Party rausgehen. Die scheiß Kids nerven mich ey. Wie denkst du bislang? Endlich. Ja. Ref. Hey. Bruno. Neymar! Golasso! Das war einfach. Und er hat den Ball. Das könnte die Gelegenheit geben. Abgewehrt. Und festgehalten. Oh no! Bruno! Super Flanke. Cristiano. Are you fucking kidding me? Das war's. Nee, er gibt Abseits. Es soll abseits gesehen, aber nur Scheiße. Und jetzt geht nichts mehr. Der Schiedsrichter pfeift ab. Sieg! Sieg ist Sieg. Yes! Später eh keiner mehr. Wieder Erfolg. Das Gute ist, ich habe jetzt schon zwei Siege. Falls euch das Video gefallen hat und ich soll um das dritte Spiel spielen, bitte lasst ein paar Likes da. In 10.000 kommt die nächste Folge von FIFA Ultimate Draft mit P. Bucher. Ciao zusammen.